Pass auf, jetzt lauf ich mal zurück. Nein. Oh Gott. Ja. Gut, da reingekommen. Scheiße. Also, ducken und laufen ist schlecht. Könnt ich eigentlich die ohne Waffen wegwerfen, oder? Also ablegen. Pass auf. Die Knarre weg. Die Münze weg. Okay. Das Foto brauch ich eh nimmer. Heilung, zwei hab ich dabei. Ja, wird mir schon gelangen, oder? Ja, muss gelangen. Hilft nix. Also, die Bombe ist weg, oder? Ja, Gott sei Dank. Dann kann ich zumindest nimmer reinlaufen. Oh. Vorsicht! Oh. Ganzes Rudel gibt er hier. Und meine Framerate spielt auch nimmer mit. Ja gut. Schädel ist fort. Jetzt hab ich gleich kein Muni mehr. Scheiße. Jetzt. Oida. Ja, die fressen ganz schön, ha? Ein Schluckspecht. Pass auf, Muni. Da haben wir noch was. Ich könnt mir aber auch noch was machen, gell? Ja, nehmen wir die mit. 30 Schuss, werden schon gelangen. Für zwischendurch. Das Blöde ist grad, ich darf gern speichern. Ja gut, da muss ich zurücklaufen. Das hilft nix. Ja, pass auf. Schnell mal zurücktriggern. Ich mein, so weit war das nicht. Scheiße, da war die Falle, gell? Mehr passen. Ich darf gern mal speichern und dann muss ich das Spiel neu starten. Weil es ein bisschen ruckelt. Können wir da noch Bomben? Nicht, oder? Da kommt der Partyraum. Jetzt hoff ich doch, der ist nicht zu. Okay, Freunde, jetzt werde ich einmal speichern. Und dann einmal das Spiel neu starten. Aber erst noch wirf ich die Münz nei. Leg der da is. Münze marsch. Dann brauch ich grad noch fünfe. Ja, pass auf, lass mich speichern. Okay, bin zurück. Und ich hab das Spiel nei gestartet. Jetzt sollte die Performance wieder passen. Jetzt kann ich wieder stilvoll abkratzen. Pass auf, wo will ich denn hin? Auf die Party. Party mit Lukas. Und ich mag behaupten, es gibt wahrscheinlich einen Bossfight, oder? Mit dem lästigen Burm. Ja, das haben wir gleich. Diesmal mach ich kurzen Prozess. Vorsicht, Bombe. So, die nächste und durch. Dann fehlt mir nix. Und, oh, da war noch. Nicht, dass mir die Rübe davonfliegt. Das kann schon mal passieren. Ja, pass auf, da vorn war ein Stall, oder? Der Stall des Grauens. Munition haben wir noch. Der muss mir grad mal wieder was spendieren. Pass auf, da waren wir. Da drin war nix mehr, oder? Außer eine Bombe. Und die Kreaturen hab ich schon weggeschnetzelt. Außer es gibt Nachschlag. Ein Kraut, ja, das hilft mir was. Dieses blöde Kraut. Ich brauch doch Chemikalien auch dafür. Ja, Schießpulver. Dafür brauch ich ebenfalls eine Chemikalie. Geil, schön. Magnum-Munition. Brauch ich gar nicht. Ich hab keine Magnum. Hallo Lukas, bist du da, Robert? Oder vielleicht da drüben? Oh. Mein Gott, schon wieder ist ein Safe Room. Fester Brennstoff. Munition. Ja, speichern kann ich da. Und es gibt wieder mal einen Videorekorder. Ja, ein Video hab ich nicht. Zumindest aktuell noch nicht. Es kommt noch. Ja. Pass auf. Schießpulver weg. Fester Brennstoff weg. Magnum-Munition, ja, weg. Und Kraut weg, oder? Ich mein, ich hab keine Chemikalie, schön. Eine hätt ich. Wobei, eine Chemikalie, das heißt, ich mach mir Munition oder eine Heilung. Kraut haben wir fünf. Machen wir Heilung. Da seht das. Und dann pfeifen wir noch. What? Erst speichern. Dann pfeifen wir noch meine Psychotonikum rein. Es kannt sei, dass ich was übersehen hab. Direkt da unten, sag ich's nik. Typisch. Genau mein Stil. Da schun, genau vor der Nosen. Flintenmuni. Da drüben. Oh. Ein Schalter, oder? Da drüben is eine Kiste, ja gut. Die kann man nik übersehen. Ja, jetzt komm ich. Im vollen Anlauf. Wo sagt dann? Meter da rein? Oh, ein Fahrstuhl. Der Fahrstuhl. Ja, und das Ding? Ich weiß nicht. Soll ich reinhauen? Glück gehabt. Gibt eine starke Chemikalie. Dort is die Kiste. Da is ein Schalter. Allerdings, wenn ich das von da seh, dann fehlt mir da was. Hä? Rechts unten schon. Ah, noch eine Kiste. Pass auf, die explodiert. Leg einmal. Es gibt Chemikalien. Wo ich mich dauernd beklagt hab. Der Safe Room, wo war denn der? Vielleicht machen wir nochmal Munition, ha? Muni. Welche mach ich denn? Die normale oder die verstärkte? Das werfen wir erst einmal auf die Seite, oder? Oder behalten wir's? Ich behalt mir's lieber. Ich kombiniere. 10 Schuss. Mehr haben wir nicht. Ja. Das wird schon passen, oder? Pass auf, jetzt ist die Frage, was erwartet der? Da komm ich nicht rein, oder? Der Fahrstuhl. Der möchte wahrscheinlich, dass ich da spring, ha? Das ist wahrscheinlich der Sprung ins Verderben. Mein Gott, schon im Paradies. 29 Schuss. Haxenbrocher? Nicht, oder? Ein bissel was halt er schon aus. Pass auf, die Kisten. Brennstoff. Ja, da hab ich genug, gell? Was sieht man da? Eine Batterie? Ja. Eine Batterie, sagt er. Ja, und das Ding? Muni. Oh Gott. Die Muni, wieder brutaler Bossfight. Da schau dir mal das an. 31 Schuss mit der Pumpgun. Was haben wir da? Ja, wird er gleich kommen. Eine Batterie. Ja, das war fast einfach, oder? Ja, diese Sau. Ich hab's gewusst. Un des findt er noch lustig. Ich nimmer. Ja, is noch grün. Un do? Brennstoff. Eine ZZZ Power Batterie. Geil. Des Beste auf em Markt. Is des eine Bombe oder Seilwinden? Ha? Was sagst denn? Seilwinden, oder? Also ich schätz mal, do drin gibt's einen Bossfight. Der kommt wahrscheinlich do durchgedonnert, ha? Der kommt wahrscheinlich do durchgedonnert. Ja. Batterie marsch. Ja. Mein Gott, durchbrennt. Ja, un jetzt brennt de Stuhl ab, oder wie? Ladies und Gentlemen, Jungen und Mädchen, willkommen beim Scheunenkampf! Keine schmutzigen Tricks, Gentlemen, wir haben Regeln. Ja, wer kommt denn do? Vorsicht! Du mich auch! Wer kommt do raus? Oh. Der schaut relativ schlecht gelaunt aus. Wie du im Leben mit Widrigkeiten umgehst, macht dich erst zum Mann, Ethan. Oh, der schwebt umeinander mit Davy. Wie Wildsau. Hat dir des gefallen? Verdammt, das muss wehtun. Alter. Ja, weiß ich net. Soll ich ihn durchlöchern oder anzünden? Ich muss sagen, dass ich beeindruckt bin. Du bist nicht nur noch am Leben, du hast auch noch alles. Ins Beinchen. Des hebt die Stimmung. Wart einmal. Ich probier mal den Flammenwerfer aus. Mal schauen, was er sagt. Ja, des is eine Sau, ha? Der kotzt alles voll. Trottel, geh mal runter. Ja, so einmal. So, kein Benehmen. Ich brauche ganz dringend eine Freundin, Ethan. Kannst du mir helfen, eine zu finden? Brauchst du eine Pause, Ethan? Scheiße, bin gleich tot. Alter. Heilung. Oder nur? Ethan, hast du dich je gefragt, Fettsack ist tot, Fettsack ist tot? Ja, ich leb noch. Er war sowieso nie mein Favorit. Also Lukas, noch bin ich am Leben. So, aufwärts. Erster Stock. So, was haben wir da? Irgendwas Interessantes? Nein. Aufpassen, gell? Wegen die Bomben. Ja, wir sitzen da. Blätten. Ja, is gut. Lebst du noch? Ja, schaut nix aus. Chemikalien, jetzt krieg ich's. Tabletten. Wart emol, do kannt ich glei mol glei widder basteln. Do is e Treppen. Wo so nia? Du bist als Nächster dran. Tatsächlich? Des glaub ich net. Des glaub ich erst, wenn ich's erleb. Wo bin ich jetzt? Ach, do vorn. Aha. Was tu ich denn jetzt? Lukas in den Partyraum folgen. Do war ich noch net. Ja, do sitzt der Kasperl schun.